Hallo und willkommen in meiner Schmiede. Wie meistens, wenn es um Bolt-Action geht, führt der Weg in die Wüste nach Nordafrika. Das heutige Modell ist die italienische Tankette L333 von Fiat Ansaldo. Die andere Bezeichnung ist CV33. CV steht dabei für Carro Veloce, was so viel wie schneller Wagen bedeutet. Das Modell ist wie die meisten meiner italienischen Fahrzeuge von Warlord Games. Der Resinguss ist in Ordnung und auch die Zinnteile sind gut gegossen. Was einen vor allem überrascht bei dem Modell ist, dass die Tankette extrem klein ist. Selbst ein Panzer 1, und der ist ja nun auch sehr klein, ist bedeutend größer. Da ich mich ja auch vorher noch nie damit beschäftigt hatte, was Tanketten eigentlich sind, habe ich mich da auch erstmal schlau machen müssen. Das Konzept der Tanketten, was man mit Panzerchen übersetzen kann, geht auf die Analysen der Entente, also Großbritanniens, Frankreichs und Russland nach dem Ersten Weltkrieg zurück, die sie aus dem Einsatz ihrer Panzer zogen. Die Engländer versuchten dabei, die Flottentaktiken auf das Heer zu übertragen. Wie die Flotte, deren Kern die Schlachtschiffe waren, die von Kreuzern geschützt wurden und diese wiederum von Zerstörern, sollte auch für die Panzerstreitkräfte ein ähnliches Konzept entwickelt werden. Die Aufgabe der Schlachtschiffe fiel dabei den schweren Durchbruchspanzern zu, die ihrerseits von Kreuzerpanzern geschützt wurden. Die Aufgabe der Zerstörer sollten möglichst kleine und günstig zu produzierende Panzer übernehmen. Diese Aufgabe fiel den Tanketten zu. Sie sollten die größeren Panzer gegen Infanterie verteidigen, weswegen sie nur gegen Gewehrmunition gepanzert waren und auch nur ein MG als Bewaffnung hatten. Die erste Tankette war die englische Carden-Loyd-Tankette mit 2 Mann Besatzung und einem Vickers MG als Bewaffnung. Fast alle in den 30er Jahren entwickelten Tanketten waren Kopien dieses Fahrzeugs. Während des Spanischen Bürgerkriegs zeigte sich dann aber, dass die Panzerfahrzeuge auch mit Waffen ausgestattet sein mussten, um feindliche Panzer bekämpfen zu können. Diese Erkenntnisse führten dazu, dass das Tankettenkonzept nicht weiter verfolgt und durch schwerere Panzertypen ersetzt wurde. Allerdings kamen in den ersten 2 Kriegsjahren immer noch viele Tanketten zum Einsatz, die an allen Fronten große Verluste hatten, weil sie keine Möglichkeit hatten, sich gegen andere Panzer zu verteidigen, obwohl sie aber sehr oft genau wie diese eingesetzt worden sind. Die Entwicklung der L333-Tankette begann Anfang der 30er Jahre und sie wurde bis in den Zweiten Weltkrieg hinein eingesetzt. Italien gehörte zwar zu den Siegermächten des Ersten Weltkriegs und hatte so keine Rüstungsbeschränkungen, allerdings waren die finanziellen und industriellen Mittel in den 20er Jahren stark begrenzt. Außerdem machten die landschaftlichen Gegebenheiten, enge Straßen, gebirgiges Gelände und die Ausrüstung der möglichen Gegner eine Entwicklung schwerer Panzertypen nicht erforderlich. Die L333 wurde als Fahrzeug für die schnelle Truppe, also Kavallerie und die Bersaglieri-Einheiten und auch für die italienischen Panzereinheiten beschafft. Für die ersten Entwürfe der CV-Reihe wurden einfach neue Aufbauten auf die Ende der 20er Jahre von Großbritannien erworbenen Carden-Loyd-Tanketten installiert. 1933 wurde die erste Serie der CV33 vorgestellt und auch eingeführt. In den 30er Jahren wurden etwa 1400 Tanketten in 3 Versionen produziert, bewaffnet waren sie jeweils mit 2 Maschinengewehren. Erwähnenswert ist noch die Version L35 LF, die mit einem Flammenwerfer ausgerüstet war. Bei dieser Version wurde das linke MG gegen einen Flammenwerfer ersetzt und in einem Anhänger wurden 520 Liter Flammöl transportiert. Leider war das Ganze sehr brandanfällig. Wie ihr euch sicher denken könnt, war der Einsatz der Tanketten nicht sonderlich von Erfolg gekrönt. Bereits im Abessinienkrieg zeigten sich die Schwächen der CV33 im Einsatz gegen große Ansammlungen von Infanterie. Auch die mit der italienischen Corpo Truppe Volontari nach Spanien geschickten L3 erwiesen sich den russischen T26 und BT5 wegen der schwachen Panzerung und Bewaffnung als unterlegen. Trotz der Nachteile stand die L3 zu Beginn des Zweiten Weltkriegs noch in großer Zahl zur Verfügung und wurde auch an allen Fronten eingesetzt, wo sie sich eben aufgrund der genannten Schwächen als unzureichend für den Kampfeinsatz erwies. Die mit L3 ausgerüsteten Einheiten wurden, wie auch oben schon mal gesagt, die Panzereinheiten eingesetzt und hatten dann gegen die britischen Matildas und Crusaders einfach das Nachsehen. Bereits 1940 waren sie für den Fronteinsatz völlig ungeeignet. Allerdings eignete sich die L3 wegen ihrer geringen Größe, der hohen Geschwindigkeit und Beweglichkeit sehr gut als Aufklärungsfahrzeug und sie wurde auch zur Unterstützung von Infanterie eingesetzt. Kleiner Einwurf zum Thema Infanterieunterstützung und Bolt Action. Vor kurzem hatte ich ein Spiel in der frühen Kriegsphase und da habe ich einen Panzer 1 eingesetzt. Ja, er ist nicht wirklich mit der L3 vergleichbar, aber er erfüllt diese Kriterien. 2 Mann Besatzung und mit MG bewaffnet. Ich konnte den gegnerischen T26 mit einem leichten Feldgeschütz ausschalten und damit hatte der Panzer 1 dann freie Fahrt. Trotz der relativ schwachen Bewaffnung im Vergleich zu anderen Panzern erwies er sich gegen die Infanterie aber als ein fahrender Bunker, der bis zum Ende des Spiels nicht ausgeschaltet wurde. Von daher sind auch diese schwachen Fahrzeuge nicht zu unterschätzen, wenn sie richtig eingesetzt werden können.
Kommen wir aber zurück zur L3. Die war auch als Export erfolgreich, besonders in Ländern, die ihre Streitkräfte modernisieren wollten, ohne große Investitionen an Zeit und Geld in eigene Panzerentwicklungen zu stecken. Österreich und Ungarn orderten 72 bzw. 65 L3 und waren damit die Hauptabnehmer. Außerdem wurde sie auch noch an Albanien, Bolivien, China und die spanischen Nationalisten verkauft, nur um einige zu nennen. Für die Anforderungen jedes Landes wurden natürlich kleinere Variationen gemacht, eben je nach den lokalen Gegebenheiten. Ja, und hier am Ende wie immer das Fertigmodell. Ein relativ kurzes Video, aber es ist ja auch ein kleines Fahrzeug. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Lasst mir einen Like oder Kommentar da, teilt das Video oder läutet die Glocke. Eben alles, was ihr so von YouTube kennt, und bis bald in meiner Schmiede.